Ja, wieder da. Ja. Muss man geschwind wechseln. Muss ich da was Pause? Jetzt muss ich eich erscht einmal en Witz verzählen. Jetzt neulich bin ich im Kino gewesen. Schauen wir en schönen Film an. Auf einmal kommt von hinten da so ein Anführer und gibt mir e Nuss ins Maul. Dann denk ich mir, da han die Nussal gut, sag ich. Dauert e Zeit, gell? Kommt schon wieder der Anführer und gibt mir e Nuss ins Maul, sag ich. Ist die Nuss gut, gell? Ist der Film gar gewesen, gell? Dreih ich mich um, schau zurück. Ja, jetzt ist das ja so eine alte Schachtel. Sag ich, jetzt sagen Sie bloß, dass Sie mir die Nuss ins Maul gegeben haben. Sagt sie, ja, ich mag halt so gern Ferrero Küsschen, aber Nuss, da mag ich nimmer. Ja. Auf alle Fälle spielen wir jetzt noch das letzte Lied. Wurscht. Auf alle Fälle, wir haben jetzt die Rollen getauscht. Er ist jetzt ein Er und ich bin jetzt ein Sie. Das war schön, ja. Ja. Nur ich möchte jetzt noch mal die wichtigste Frage des Abends klären. Er ist verheiratet nicht. Handynummern werden gerne angenommen. Gut, nein, jetzt machen wir weiter. Und zwar, wir singen euch, und ich denke mal, da wird sich der eine oder andere damit, ja, wird das auch so sehen wie wir. Wir beschreiben jetzt die junge Liebe über die Hochzeit und danach. Ist danach. Du weißt das schon, gell? Auf alle Fälle singen wir euch jetzt Schnuckiputzi. Und zwar, da ist jetzt der Text auch wieder ganz wichtig. Da geht's ja, wie gesagt, an vom Jungen. Ja, hört's einmal zu. Wann sich die Richtigen gefunden han und wein rundum vergessen, wann's dort und wir die dort down und sich vor Lieb schier fressen. Zwar solch eine hilft kein Doktor mehr, da gibt's keine Medizin. Weil was sie sich alles sagen, steht in keinem Wörterbücherl drin. Ja mei, wo ist denn nur mein liebes Herzidickel? Ohne dich kann ich keine Stund nicht sein. Und das Herzidickel sagt zum Zuckerschneckel: Halt das Harte da mal, ei, ei, ei. Sie geben sich Nasenreiber wie die Kuderkeinerl, wie der Beinselseppel auf sein Grad. Da muss ich weggerschauen in die Tischabo, was die für Schießi haben die Nacht. Da muss ich weggerschauen in die Tischabo, was die für Schießi haben die Nacht. Bussi hin, Bussi her, Schnucki, Putzi, Mausi, Bär, Puppi, Hasi, Schneckerl, Batzi, Schossi, Mucki, Locker, Batzi. Bussi her, da lauter süße Namen, das kann nicht sein, dran. Also, ich hab mich so ein wenig aufgedacht. Boah, schon wie schmutzig. Ja, ich hab's ein wenig ausgeschmiert. So, jetzt haben wir einen kleinen Einschränkung drin in der ganzen Sache. Jetzt nach der Hochzeit. Schaut sich ganz anders aus. Hab ich keine Lust bis ganz hinab, der Alltag, der gehört dei. Die heile Welt, wie's anfangs war, geht langsam aa vorbei. Wir schreiten nimmer schnell an Grund, der erste Schorsch im Wind. Da steigt der Schnee der Gipfel auf, da bleibst net immer net. Im nächsten holt emol dei Untertischtipp und beim Sternvorträg schon ganz allein. Da sagt ich weiter, mei, das bringt doch nix, im nächsten immer mal wieder da. Und was des für Touren hast, das is ja allerhand, das hast bei voller Hochzeit ganz verschwiegen. Ich hab's der kurz, wenn's dich net ändern tust, weil an mir wird das ganze Fest net liegen. Wenn's dich net ändern tust, weil an mir wird das ganze Fest net liegen. Frau, die Kind, reiß di zamm, Hochzeit war ja noch net lang. Was ich a tu und was ich sag, du weißt eh, dass ich di mag. Und magst mer net auf Eier schreien, dann haben wir's ganz lang schön, wir zwei. So geht's dir. Jetzt haben wir wieder Zeitsprung drin in den ganzen 10 Jahre später. Das war niemand eigentlich. Bist du mein Schatz? Doch lieb und grüß, dann bleib net so, das legt sich von alleine. Der Zuckerschneck wird alter Daff und sie heißt halt die Meine. Je länger dass verheiratet sind, umso öfters kammer's her, dass aus dem Mausi und dem Hasi große Viecher werden. Ja, große, wo ist denn der Kranz schon wieder? Ja, der Katzenschädel kann sich frei. Sagt sie zu ihm und er sagt, heit bist wieder zwider, alte Schorst und Flechten halt dei Mei. So wie du stinkst, wieso kommst du heut zu mir, so wie ein Kramp in dir dabei schlaft? Ich geb dir gleich en Schupfer, alter Sackelhupfer. Zwecks was hast mich geheiratet, blöder Aff? Ich geb dir gleich en Schupfer, alter Sackelhupfer. Zwecks was hast mich geheiratet, blöder Aff? So war es schon vor 100 Jahren, so ist's in unserer Zeit. Und wann sie nicht gestorben sind, dann leben sie noch heut.